Soll ich mit dem Rätsel anfangen? Was für ein Rätsel? Was dreht sich und macht Geräusche? Keine Ahnung. Die Lager vom BMW. Das war schlecht. Ja, okay. Gut. Ich hätte Reifen gesagt. Okay, heute geht es um ein Thema Lager. Und zwar, hey, wir haben Hermann the German immer noch in der Garage. Und zwar haben wir ein Lagerproblem. Das hier ist das Pilotlager und das hier ist das Getriebe-Eingangswellenlager. Halt, stopp! Hier muss ich eingrätschen. Wir haben echt versucht, das Getriebe-Eingangswellenlager zu tauschen. Leider hat das wirklich nicht so gut funktioniert, wie es eigentlich in der Anleitung beschrieben ist. Also würde ich euch echt davon abraten, außer ihr habt jemanden, der das wirklich kann. Wir haben echt geflucht, uns dann letztendlich gelassen. Was tun? Spezialwerkzeug. Ja, das steht in der Anleitung so oft drin. Spezialwerkzeug hier, Spezialwerkzeug da. Auch mal irgendwas Schrauberfreundliches machen. Ja, so viel dazu und weiter geht's. Diese beiden tauschen wir heute aus, damit er nicht so klingt, wie ihr es gleich hören werdet. Das mal hören. Macht so ein summendes Geräusch, also vielleicht kennen das ein paar BMW-Fahrer unter euch, aber es macht ein summendes Geräusch, wenn ihr auskuppelt, also sich die Getriebe-Eingangswelle bewegt. Ja, wir zeigen das jetzt mal, wie sich sowas anhört. Es macht so ein summendes Geräusch, ziemlich eklig. Und das beim Fahren dann auch, wenn die Drehzahl steigt, steigt das Geräusch und sowas und das ist eigentlich extrem nervig. Gut, auf geht's. Da ist es schon, dieses... Was uns... Kurzes Beispiel. Wenn ich die Kupplung trete, verändert sich gar nichts. Also heißt es, Ausdrücklager ist es nicht. Die Kupplung an sich selber funktioniert, kein Thema. Jetzt trete ich die Kupplung, schalte nur Richtung Synchronring und ihr hört, dass es aufhört. Und das heißt, die Getriebe-Eingangswelle, wenn die sich bewegt, macht es Geräusche. Und das passiert dann später im Stillstand, wenn ihr im ausgekuppelten Zustand seid, also in neutralen Stellung. Oder wenn ihr fahrt, in jedem Gang macht es dann so. Und das beheben wir heute. Also, ihr habt es gerade gehört, richtig beknacktes Geräusch. Ja, ein Kloß im Hals. Was ich eigentlich sagen wollte, ist, dass wir das jetzt skippen, dieses ganze Auseinanderbauen, Getriebe runterschrauben und Abgasanlage runterschrauben. Wir skippen das einfach und gehen direkt zu dem Austauschen des Lagers. Ja. Oder warte, wir gehen jetzt weiter zum, was braucht ihr eigentlich für Werkzeug? Um ein Innenlager, oh scheiße, jetzt habe ich es falsch rum eingestellt. Um ein Innenlager abzuziehen, gibt es so spezielle Tools. Und zwar sieht das nämlich so aus, wenn ihr dieses Lager habt. Hey, also ich finde Werkzeug ja eh immer sexy, oder? Das ist schon clever. Yes. Wir blenden es ein. Oh Gott, ich brauche Wochen jetzt. So ein Dingsbums zum Zeug rausmachen. Das ist ein Dingsbums zum Dingsbums-Lager rausziehen. Also es ist ein Innenlagerabzieher. Und zwar funktioniert das Ganze so. Ihr habt hier dieses wunderhübsche Gerät. Das spreizt sich nachher hier auf. Dadurch, wir packen das nämlich so rein. So. Also ihr müsst euch jetzt vorstellen, das ist im eingebauten Zustand, bla bla bla. So, das ist jetzt hier Richtung Motorseite, das Pilotlager. Und wenn ihr das austauschen wollt, dann braucht ihr so einen Innenabzieher, weil den kann man so durchstecken. Und dann tut man diese Gewindestange so lange durchschrauben, bis sich das Ganze
aufspreizt hier hinten. Das geht so auf. So ein Stück weit. Und verpresst dieses Lager. Also dann lässt es sich nicht mehr bewegen. Und ihr könnt dann mit diesem, jetzt pass auf, Gleithammer das Ding rausziehen. Also das kommt so hin. Also ist so eingebaut. Ne? Und dann mit diesem Hammer könnt ihr es dann rausziehen. Und andersrum einpressen geht eigentlich immer einfach. Dann nimmt man eine große Nuss, die gerade so da drauf passt und auf den äußeren und den inneren Ring drückt. Und dann könnt ihr das durchknallen. Fertig. Und jetzt geht's los mit dem Auswechseln. Ist schon verkalt, gell? Mhm. So, und das Pilotlager befindet sich hier drin. Das kann Geräusche machen. Ja. Also man kann das Spiel auch kontrollieren, indem man seinen Finger da ziemlich tief reinsteckt und dann nach oben und nach unten drückt. Und wenn ihr dann merkt, dass es sich bewegt, dann ist durchgelümmelt. Das heißt, wir holen es jetzt raus, indem wir da mit reingehen. So, und jetzt spreizen wir das Teil, indem wir hier, so, bis man spürt, dass das Ding richtig fest ist. So, ne? Und jetzt heißt rauslümmeln. Ich glaube, Junge, da merkt man eins schon wieder, die richtigen Tools machen's. Normalerweise hätte man sich überlegt, wie kriege ich dieses Scheißlager da raus? Und man hätte 2 Tage lang probiert, dieses Lager rauszukriegen. Aber Junge, direkt, also easy. So, jetzt machen wir nachher gleich einen Vergleich zwischen Neu- und Altteil. Geil, Alter. Ich bin gerade voll begeistert von Werkzeug, ey. Es ist einfach geil. Junge, Alter. Ein Werkzeug, das extra dafür entwickelt wurde, funktioniert. Ja, ohne Witz, ist halt echt so. Gut. Kennt ihr Luke, ne? Ja. Steckt. So, man vergleicht jetzt auch noch auf jeden Fall, bevor ihr es einbaut, vergleicht die Größe. Bei BMW zeige ich euch nachher, verlinke ich euch mal was unten in der Beschreibung. Denn, ja, ist jetzt keine Werbung oder sowas, sondern das ist einfach ein Tipp von Schrauber zu Schrauber. Lebmann 24 hat so ziemlich alle BMW-Teile mit Explosionszeichnung, damit ihr ganz genau wisst, wo die herkommen. Also ganz geil, da kriegt man meistens das richtige Zeug, aber trotzdem sicher ist sicher. Man schaut sich einfach die Dicke, die Breite, die Güte so ein bisschen an, ob das alles passt. Und man schaut natürlich auch, ob die innen, ne, ob die einfach, man sieht schon, der andere ist ganz frisch. Der läuft einfach super und der andere macht sogar Geräusche ein bisschen. Also ein bisschen hört man es. Ich weiß nicht, ob man es über Kamera hört. Naja, auf jeden Fall läuft der ziemlich scheiße und er hat Spiel. Deshalb wird ihn austauschen und ja, japanische Lager. Japanische Lager. Und es passt. Dann könnt ihr euch sicher sein, dass es auch wirklich passt. Nicht, dass ihr das nämlich einpresst und nachher kommt irgendeiner auf die Idee, ja komm, lass mal das Getriebe reinbauen und das Getriebe will nicht mehr rein. Dann habt ihr mies verkackt. Das könnten wir sein, aber wir prüfen jetzt dazu, ob das überhaupt auf die Getriebewelle, ob das Pilotlager passt. Und wenn es passt, bauen wir es ein. Und jetzt bauen wir es ein. Los geht's. Stopp, Getriebe, Junge. Ja, nicht, dass du nicht doch. Ja.
Getriebe versus Auto, wer gewinnt? Jetzt brauche ich echt Licht, Alter. Ja, ich mach ja. Okay, das ging aber einfach rein. Das war's, würde ich mal sagen. Lass dich nicht mehr so einfach rausholen. Super. Also passt. Oder? Mhm. Ich schon sagen. Gut, das Pilotlager ist jetzt fresh. Es macht keinerlei Bewegungen mehr nach unten und nach oben. Nein. Nochmal sicher gegangen. Und jetzt so auf die Not da hinten. Ha? Wo? Was? Dann, Also wenn man sich nicht mehr sicher ist, dann misst man das vorher aus. Also wie tief das Lager sitzt. Aber hat normalerweise von der Nut bis hier nach vorne, bis zum äußeren Ring, sind es ungefähr zwei Lagerbreiten. Dann passt es. Gut, jetzt machen wir weiter mit dem Getriebe. Und dann sind wir durch. Ja. So, wir sind am Ende vom Video angekommen, wie ihr sehen könnt. Und das geräuschverursachende Lager ist jetzt ausgetauscht. Wir haben wirklich einen ruhigen Wagen jetzt wieder. Es liegt wirklich nur an diesem klitzekleinen Teil, wenn das durch ist, was nach 230.000 Kilometern schon mal der Fall sein kann, dann habt ihr keine Geräusche mehr. Das ist super. Und eigentlich wollten wir ja auch noch das Getriebe-Eingangswellenlager wechseln. Hat wohl nicht so geklappt. Einfach, wenn ihr euch unsicher seid, dann einfach weglassen. Und genau, wir hoffen, euch hat das Video gefallen und war informativ. Lasst gerne den Daumen einen oben da und wir sehen uns beim nächsten Mal. Schaut gerne bei momods.de vorbei, bei unserer Instagram-Seite. Da posten wir immer wieder, was wir hier so in der Garage machen. Schaut einfach mal vorbei und Facebook gibt es natürlich auch, ist aber nur so nebenbei. Und bis zum nächsten Mal. Ciao, Kakao. Ja. Oder auch nicht. Ja, ihr wisst, was ich meine. Bis zum nächsten Mal. Damn, it's gonna be a long night.